Willkommen zurück da bei Retro Cash. Sinnlose Let's Plays. Und wir haben Donner und den Schnee haben wir neu bekommen. Plus könnten wir noch einen Gigadwarp machen, den ich, glaube, auch noch nie wirklich gebraucht habe. Aber egal, wir dürften uns dem nächsten Level widmen. Nächste Fragezeichen. Wölkchen, Wölkchen, Hilfe! Mein Zwillingsbruder Froscherich der Zweite hat sich ziemlich Ärger eingehandelt. Nachdem du unseren Teich so heldenhaft verteidigt hattest, entschied er sich, wegzuziehen. Einfach so. Ist das zu glauben? Und sowas nennt sich Bruder. Jedenfalls ist er jetzt in den nahegelegenen Bergen. Laut seinen neuesten Postings ist er in großer Gefahr. Was ist? Hättest du nicht erwartet, dass ein sprechender Frosch in sozialen Medien unterwegs ist? Übe erst deine neue Schneefähigkeit, ne, die wirst du in Zukunft nämlich brauchen. Fuck. So. Verwandle alle Menschen in Schneebälle. Wirf ein Auto um. Ich glaube, das Auto, weiß ich noch, das ist so. So, dann hätten wir ja das schon geschafft und da war es dann schon wieder gewesen von der Folge. Somit freut euch auf die nächste Folge von dem Kurz Let's Play Format.